Kevin soll für seine Vergangenheit bluten. Ja, bluten wird er. Eine deiner geschätzten Töchter hat mir alle ihre Anteile beschrieben. Ich hab Benjamin gefunden. Na, ob das wirklich ihr Benjamin ist, das muss er auch erstmal gewesen sein. Der Fakt ist einfach, dass wir keine Rechte an dem Kind haben. Franz Bauer, ich wusste es. Mein Sohn. Der schläft doch jetzt schon seit ein paar Tagen bei ihrer Tochter. Bei meiner Tochter? Eine harte Nacht gestern. Ich hab mich ganz oft drauf gehalten. Wir haben doch nicht etwa. Oh mein Gott, nie. Könnte das von gestern Abend bitte unter uns bleiben? Dieser schwule Sebastian versucht immer noch gegen Windmüll zu kämpfen. Lilith, ich glaube, jetzt ist der Zeitpunkt gekommen, diesen Cock-Au-Vin und dieses Restaurant den Erdboden gleich zu machen. Der Astros-Au-Vin und dieses bald zu machen, diesen Morgen ist der Bunde ge invisibelteam. richesle этих